Also so MMS oder SMS. SBB, CVP, ja. Ja, das ist Schnee von gestern, ja. Ja, das ist Snow from yesterday, oder? Nein, ja, nein, mein Onkel hat mir erzählt, dass früher, ich weiss nicht, ob Sie das noch wissen, früher haben die Pöstler die SMS noch verteilt, ja. Ja, das ist ja. Ja, doch. Oh nein. Jesus Gott. Der erste Jesus Gott. Fernsehauftritt, meine Güte. Nein, und wir haben in jeder Fernsehsendung oder im Interview das Gefühl gehabt, wir müssen noch, oder meistens haben sie es von uns, Nummernausschnitte zeigen. Und ich finde das einfach immer, das geht einfach nicht. In einem Interview noch Nummerli zeigen. Ah, das kann ich nicht schauen. Ja, das ist ganz schlimm. Was ich da auch geil finde, ist, dort sehen wir noch, das sind wir noch sehr weit auseinander gewesen. Der Manu hat gerne so Fleece-Sachen angehabt, gelismet ein bisschen. Und ich habe mich gerne schick gemacht. Ich habe gerne mal ein Gilet angelegt oder mal gerne schwarze Schuhe, die Klick-Klack machen. Katastrophe. Katastrophe beide. Claudia Sofa diese Woche mit dem Cabaret-Duo Divertimento. Ja, das ist der Manu. Das ist der Johnny da. Das Cabaret Divertimento. So lieb. So lieb. Grüezi miteinander, ja. Ja, danke vielmals. Wir freuen uns natürlich herzlich, dass wir hier heute dürfen sein im sonnenverwöhnten Kerns. Ja, also ich weiss nur schnell wegen Verständnis. Ihr versteht Zugerdeutsch, hä? Ja. Verkleiderlis. Das ist übrigens unser allererster offizieller Proberaum, den wir gemietet haben. Das ist eben das Geile am Ganzen. Bis dann haben wir immer bei mir im Schulhaus, wo ich unterrichtet habe, auf der Bühne geübt. Und dann haben wir irgendwann gesagt, jetzt tun wir mal einen Proberaum. 300 Stutz im Monat, ich weiss noch. Ja, ist unser erster Proberaum gewesen, wo wir zu viel geschrieben haben. Ja. Wo wir zu Zivilisation geschrieben haben. Genau. Alessandro. Ich bin so nervös wegen dem Wehr und weiter. Du kommst verreisen. Nein, ich wurde gegangen, ich laufe da. Das ist die Anmoderation, Manuel. Komm, verreisen. Es ist kalt. Jetzt hat ihn gehabt. Mehr und dann weiter. Ja, genau. Coop unterstützt uns schon so lange und zu einem Zeitpunkt, wo ich es keine Sau kennt habe. Also ich bin heute noch überrascht, dass Coop uns genommen hat. Ja, es hätte uns eigentlich niemand gekannt. So nach dem Motto, ein Jahr. Und als kleine Gegenleistung haben wir einmal nur für Coop Nordwestschweiz einen Film für eine Fortbildungstagung oder so müssen machen. Und das war für uns das erste Mal gewesen, mit professioneller Kamera und Kameraleuten und Ton und so. Das ist Genau. das erste Mal. Und klassische Rollenaufteilung. Ich habe moderiert und der Manu hat gestört in verschiedenen Figuren. Das ist ein Muster, das ja eigentlich immer ein bisschen wiederkehrt. Nochmal. Sie haben vorher längere Zähne gehabt. Also im Hosensack. Was sagt ihr zu der Unterstützung vom Cabaret Duo Divertimento von Coop? Ja, die kenne ich nicht. Schafsäckel. Die Produktpalette Ich stehe mal zusammen, auch.